Track. Ich wollte dich gerne mal fragen, was ist eigentlich deine verrückteste Geschichte? He wants to know your most special story, My most crazy story. Most crazy story. A most crazy story. Well, no, I can't tell my most crazy story. Yeah. Can I say it quickly? Okay, she wants me to tell you the story of okay, right. Also ganz schnell. You only know the tip of the iceberg, so. Also ihr wisst ja nur die Spitze des Eisbergs bis jetzt. When I was, after I spent the night in the Great Pyramid of Egypt in 1974. Also 1974, als er eine Nacht in der großen Pyramide verbracht hat. I became what's called a trance medium. Wurde zu dem, was man ein Transmedium nennt. So that whole thing is a kind of a crazy story. Sorry, Transmedium. But I went into a trance on national television on the Tom Snyder show. Also er ist im öffentlichen Fernsehen aufgetreten, ist dort in Trance gegangen, in einer Show. And I did this healing on Tom Snyder. His wrist was hurt very badly. Und Tom Snyder, das ist eine Person, dessen Hand verletzt war. So word got around, and pretty soon tens of thousands of people were asking me to do these kind of things for them. Und das hat dazu geführt, dass zehntausende Leute ihn gefragt haben, mit ihnen auch diese Dinge zu machen, diese Heilungen zu machen. And so this big television crew from Rio de Janeiro, Brazil, came to do a documentary on me. Und dann kam eine große Fernsehgesellschaft von Rio de Janeiro zu ihm nach Hause. On global television in Brazil. Nennt sich Global Television in Brasilien. Because they're very big into this kind of thing. Und die sind sehr interessiert an diesen Dingen. And so they did this big film, 3 hours long, and the whole crew was there, a big crew, and we had a big dinner at the end of this filming. Und wir haben also einen 3 Stunden langen Film gemacht und im Abschluss, wenn der Film fertig war, haben sie auch ein großes Abendessen gehabt mit der Crew. So I went to dinner with the crew, and there was one open chair, and as I seated myself for dinner, my right wrist began to hurt. Ja, und das war also ein Platz über, und als er sich niedergesetzt hat zum Abendessen, hat sein rechtes Handgelenk zu schmerzen begonnen. And I said to the man next to me, I said, I don't know if I can stay for dinner because my right wrist feels like someone took a knife and cut it. Und er hat also zu seinem Nachbar gesagt, ich weiß nicht, ob ich bleiben kann, weil mein rechtes Handgelenk fühlt sich an, wie wenn jemand ein Messer da durchgezogen hätte. At which point he kind of fell over. Und das war der Zeitpunkt, wo Stephanie He fell off the chair. so wo sie ohnmächtig fiel. No, the man next to No, not her. Also der Nachbar, zu dem was gesagt hat, ist daraufhin ohnmächtig geworden. And so he then told me this story, and there was a Russian person who escaped from the Soviet Union by swimming across the Black Sea. Also da hat er die folgende Geschichte erzählt, da ist jemand aus Russland entkommen, dadurch, dass er durch das Schwarze Meer geschwommen ist. And this Russian person immigrated to Brazil. Und diese Person ist nach Brasilien emigriert. And because he was very famous, psychics and people from all over the world were communicating with him. Und weil er so berühmt war, ist er von vielen Leuten kontaktiert worden. So anyway, my friend sitting next to me had once tried to commit suicide by cutting his right wrist. Also, und derjenige, der so in Ohnmacht gefallen
gefallen ist und in ihm gesessen ist, der hat einen Selbstmordversuch begangen, indem er seinen rechten Arm eben geschnitten hat. And he was in a hot bathtub in a hotel in Mexico City at the time. Und das war damals in Mexico City. Yeah. So they found that he couldn't cut his other wrist because he severed all the tendons on his hand. Er konnte nicht mehr den linken Arm durchschneiden, weil er am rechten alle Sehnen schon durchschnitten hatte. And so anyway, he goes to the hospital, he gets healed, he gets better. They do microsurgery and they fix his hand so it works again. So, und so kam er ins Spital und sie haben auch Mikrochirurgie gemacht und die Sehnen wieder zusammen genäht, sodass er sie wieder bewegen konnte, die Hand. And he wears long sleeve shirts because he doesn't want anyone to know he tried to kill himself. Ja, und er hat auch immer langärmelige Hemden getragen, damit niemand wusste, dass er mal einen Selbstmordversuch begangen hat. And he never felt the pain from this incident. Und er hat also diesen Schmerz nie mehr gefühlt von diesem Unfall. So years later, he's in Brazil visiting this Russians who escaped from. Ja, Jahre später hat er eben diese Person, über die wir vorher gesprochen haben, der geflüchtet ist und über Schwarze Meer geschwommen ist, in Brasilien besucht. And it's very hot, so the Russian wants to know how come he's wearing long sleeve shirt. Und dieser Russe hat ihn gefragt, weil es sehr heiß war, wie kommt es, dass derjenige mal lange Ärmel getragen hat. And the Russian says, "Did you try to kill yourself?" And go ahead. Und der Russe hat dann gefragt, hast du versucht, dich umzubringen? And so he says yes, and showed it. And the Russian says, "One moment." And he goes to a big safe, and he opens the safe. Und ja gesagt, und daraufhin hat der Russe gesagt, einen Moment, ist zu einem großen Safe gegangen, hat ihn aufgemacht. And he shows him a letter from a French psychic. Und er hat eben dort einen Brief herausgeholt von einem französischen Psychologen. And the letter says there is a mountain in Brazil with this great treasure from Atlantis. Und stand drin als ein Berg in Brasilien mit diesem großen Schatz aus Atlantis. And it said, "The man who feels the pain of the severed wrist will find the treasure in the mountain." Okay, und dieser Brief sagt auch, derjenige, der den Schmerz im rechten Handgelenk nicht fühlt, wird diesen Schatz finden. So, Fühlen, ja. the story is continuing because I'm the man who felt the pain of the severed wrist, und die Person ist er, weil er hat ja diesen Schmerz von dem Mann, der nicht gefühlt hat Patrick ja bei diesem Dinner dann gefühlt. Okay. And so he asked me, he said, "Will you go into this trance state and will you ask about this treasure?" So I go into trance. Also Patrick ist dann in Trance gegangen, nehme an nach dem Dinner, und da ist er auch gefragt worden. And this message comes through about there's a mountain next to Rio de Janeiro with an ancient sphinx on top of it. Und da kam ihm die Botschaft, es gibt in der Nähe von Rio de Janeiro einen Berg mit einer antiken Sphinx an der Spitze. And it's so old, no one knows in history, thousands of years ago, who carved the Sphinx on the mountain. Und die ist so alt, niemand weiß, wann diese Sphinx auf diesem Berg herausgehauen wurde aus dem Stein. Except sometimes strange lights come out of the mountain, doorways open, people disappear. Außer dass manchmal sehr fremdartiges Licht herauskommt oder dass sich Türen öffnen, Leute verschwinden. And someday I'm going to go there. Und eines Tages wird er dorthin gehen. And the mountain will open. Und der Berg wird sich öffnen. And I will walk in and bring the treasure back. Und er wird hineinwandern und den Schatz zurückbringen. Okay. Thank you. You mentioned yesterday this event where
your friend went to a UFO conference to California. Yeah. Okay. Also, er hat You told yesterday about a friend who went to the UFO. Sorry. Jesus, Oh, that's good. UFO conference, yes. Okay, go ahead. Also, Sie haben gestern von einem Freund erzählt, der bei der UFO-Konvention war. In California. Ja, in Kalifornien. Yeah. And which came back, or who came back, with some information for you. Der mit etwas Information für Sie wiederkam. And this sounded to me like this information was somehow fiction. Sorry, I didn't hear. This sounded to me that this information which you got was somehow from somewhere channeled. Und das klang für mich so, als ob diese Information für Sie von irgendwo gechannelt, kanalisiert worden wäre. And my question is, there's so many channeled literature about interspace in Germany since 20 or 30 years. Und es gibt so viel gechannelte Informationen, Bücher überall. And I wonder whether you have got some of your informations which led to your findings from that source. Und ob manche Ihrer Informationen von dieser Quelle stammen. Oh, well, yes. I mean, my dream when I was 8 years old was about a UFO, and that's what made me learn and read everything, and what has driven my entire life. And then, okay, go ahead. Ja, also klar, wenn er nur an seinen Traum denkt, wo er da auf dieser Insel gelandet ist und das UFO gelandet ist und der so sein Leben so sehr bestimmt hat, wenn er nur daran denkt. And the man who brought the information from the UFO conference to me when I was 13 years old told me that he thinks the man who gave the information to him was a UFO alien. Ja, also und der Mann, der ihm dann von der UFO-Konferenz die Information gebracht hat von den anderen Mann, der denkt, dass derjenige, dem die Information gegeben hat, ein Alien war von einem UFO. So yeah, I don't know. You know, my whole life is kind of a crazy, strange kind of thing. Ja, also, er weiß nicht, aber sein ganzes Leben ist ein verrücktes, wirklich einzigartiges Ding. But it works. Aber es funktioniert. Okay. Es war die Rede von harmonischen und unharmonischen Räumen. Wie kann ich das messen oder feststellen? So you talked about harmonic and disharmonic rooms. How could he measure this? Oh, well, if you take the length of a room, the width of the room, and the height. Okay. Wenn man Länge, Breite und Höhe eines Raumes jetzt mal betrachtet. And let's say you take the one dimension and equate that to number one, to one. Also angenommen, wir setzen eine dieser drei Maße gleich mit 1. If the length was 2, then the ratio would be 1 to 2. Okay. Wenn die Länge jetzt zum Beispiel 2 doppelt so groß ist, dann ist eben das Verhältnis 1 zu 2. So then you take the height and you have a ratio of frequencies, right? So let's say if you took a frequency of 200 hertz as number one, okay, and then you multiply that times the ratio of the length and the height, then you would have 3 frequencies that if you combine together, they either sound good or they sound bad to you. Wenn man jetzt dem allen noch Frequenzen zuordnet, das heißt, wenn ich jetzt angenommen, die Länge ist doppelt so groß und ich beginne mit 1, setze ich einer gewissen Frequenz, zum Beispiel 200 Hertz. Ja, Hertz. Hertz gleich, dann ist eben durch die doppelte Länge kriege ich eine zweite Frequenz, die einem Ton entspricht, das wären dann 400 Hertz und über die Höhe bekomme ich eine dritte Frequenz und die 3, das hört man einfach, die sind einfach angenehm zu hören oder auch nicht. In music, we know that certain frequencies, when musical notes, when combined together, they either sound good or they sound bad. Also aus der Musik wissen wir, wenn man ganz bestimmte Tonhöhen miteinander kombiniert, dann sind sie entweder angenehm oder sie hören sich scheußlich.